So, wir sind jetzt mit der Fähre in Bali angekommen und suchen jetzt den Bus, um nach Denpasar weiterzufahren. Wir werden gleich mal von den ersten Taxifahrern belauert und belagert und werden uns hinterhergelaufen. Wir starten in Bali in Uluwatu. Uluwatu ist bekannt für die schönsten Strände. Wir finden hier auch den für uns schönsten Strand in ganz Indonesien. Außerdem besuchen wir den Uluwatu-Tempel und adoptieren eine Schildkröte, die wir in die Freiheit entlassen. Es ist echt schwierig, hier einfach ein Ticket zu bekommen. Wir haben jetzt hier noch einen Typen kennengelernt, der dasselbe Problem hat. Der kommt aus Argentinien. Wir suchen jetzt zu dritt gemeinsam nach dem Bus. Irgendwie werden wir immer wieder in eine Richtung gewiesen, aber es heißt, dass der nächste Bus erst um 7 kommt. Relativ unwahrscheinlich. Wir warten jetzt mal, wir schauen weiter. Also vom Gefühl her verarschen wir hier uns komplett. Ja. Also wir sind jetzt im Bus. Die Taxifahrer haben uns dann weiter in den Bus verfolgt. Und jetzt mussten wir 100.000 pro Person bezahlen. Ich bin mir ziemlich sicher, das war total überteuert, weil ich kann mir nicht vorstellen, dass die Locals das hier bezahlen. Ich glaube auch, ich habe gesehen, dass ein anderer Local es nicht bezahlt hat. Also viel, viel weniger, so um die 20.000 wahrscheinlich. Aber jetzt ist es so, wir kommen weiter. Und dann beginnt die lustigste Busfahrt unseres Lebens. Es werden immer mehr Menschen und der Busfahrer geht kurz beten. Damit mehr Personen in den Bus passen, werden noch kleine Plastikstühle in den Flur gepackt. Die Türen bleiben natürlich offen. Außerdem scheint der Bus hier auch eine Art Lieferfunktion zu haben. Es werden Kartons und auch Bambusrohre mittransportiert, auch auf dem Dach. Lange 4 Stunden später kommen wir dann in Denpasar an. Von dort aus rufen wir jetzt noch ein Taxi nach Uluwatu. So, unsere Unterkunft in Uluwatu. Ganz simpel mit Kühlschrank und einem sehr großen Bad, wo oben Luft durchkommt, aber mit Schnarchennetz versehen und sogar so eine kleine Mini-Küchenzeile. Nach dem Frühstück erstmal ab zum Beach. Wir haben jetzt einen Roller gemietet, echt günstig hier. Das ist bisher der billigste Roller für 60.000 pro Tag. Direkt hier übers Homestay. So, wir sind jetzt am Melasti Beach. Es ist echt wunderschön. Es ist auch nicht zu viel los. Man muss einen kleinen Eintritt zahlen und es gibt hier Liegen, die man auch mieten muss. Natürlich kann man sich auch mal ein Handtuch hinlegen, aber ja. Das ist ein Strand, wie man ihn sich vorstellt. Heller Sand, klares Wasser. Es sind eigentlich nur Touristen am Strand. Aber jetzt Ende September geht es von der Menge. Ja, am Melasti Beach kann man auch echt gut schwimmen. Also wir hatten andere Sachen von manchen Beaches in Bali gehört, dass sie überhaupt nicht schwimmtauglich sind, sondern nur zum Surfen gedacht. Also hier kann man wirklich gut schwimmen. Die draußen sind Wellen, definitiv, die kommen aber nur in ganz harmloser Art und Weise bis an den Strand. Also Und für das richtige Bali-Feeling gibt es jetzt noch eine Kokosnuss. Am nächsten Tag möchten wir noch einen anderen Strand erkunden. Wir können euch aber jetzt schon verraten, dass der Melasti Beach unser absoluter Top-Strand in Indonesien war. So, wir sind jetzt noch zum Uluwatu-Tempel gefahren und schauen uns den an. Und hier ist heute Abend noch ein bisschen Feuershow.
Show. Also wir sind jetzt auf dem Tempelareal. Der Tempel selber kostet 100.000. Und wir haben gedacht, damit hätten wir die Tickets jetzt bezahlt. Das stimmt aber nicht. Wir haben nur den Tempeleintritt bezahlt. Also 50.000 pro Person. Und für die Show selber, für die Feuershow, muss man nochmal 150.000 pro Person bezahlen. Wir sind leider etwas spät dran, weshalb wir den Tempel nicht ausgiebig erkunden können. Wir würden euch den Tempel dennoch empfehlen, weil er sehr schön auf den Klippen liegt und ihr einen fantastischen Ausblick übers Meer habt. So, also die Show war wirklich mega. Man erkennt immer wieder die Parallelen, auch zu den anderen Tänzen in Jogja, dass man einfach sieht, das ist dieser traditionelle indonesische Tanz. Aber hier wurde einfach nochmal eine Nummer draufgelegt, die Zuschauer richtig mit einbezogen, dann das mit dem Feuer, wow, cool. Ja, also man hat schon die eigenen balinesischen Elemente herausgemerkt, würde ich sagen, gespürt einfach. Definitiv war super die Show. Wir haben hier noch ein richtig schönes Restaurant entdeckt. Wir hatten jetzt nach dem Tempel Hunger und es gibt auch am Tempel ein Restaurant, das aber ja ein bisschen überteuert ist und sehr touristisch. Und haben wir kurz geschaut auf Google, was noch in der Nähe ist. Wir haben ja diesen kleinen Schatz gefunden. Geht durch eine ganz kleine Straße mittendurch. Ganz schön windig hier. Ich kann den Hype um Bali nach dem heutigen Tag auch ein bisschen verstehen, muss ich sagen. Ich meine, das ist eine echt schöne Insel. Wir waren hier am Strand, das war wirklich mega schön gewesen. Und wir sitzen jetzt hier im Restaurant, essen das erste Mal Seafood, seit wir jetzt unterwegs sind tatsächlich. Und mal schauen, wie das wird. Natürlich hier ist alles ein bisschen teurer, das merkt man. Manche Restaurants sind auch sehr viel teurer. Aber es ist trotzdem immer noch vollkommen bezahlbar für uns. Wir checken aus und lassen die Backpacks in der Unterkunft. Also wir haben beschlossen, uns heute eine Aufzuchtstation für Schildkröten anzuschauen und wir sind jetzt inzwischen hier angekommen. Es ist ein bisschen anders wie vielleicht erwartet, also ich habe es mir ein bisschen größer vorgestellt, es ist relativ klein. Hier gibt es ein paar ziemlich große Schildkröten, man kann hier auch spenden, man kann eine Schildkröte sozusagen, eine Babyschildkröte adoptieren. Dafür zahlt man halt, das ist die Spende sozusagen und kann die dann später freilassen. Das ist eigentlich eine ganz nette Geste für die Touristen bzw. die Leute, die spenden. Ja, natürlich soll es auch ein bisschen anlocken, aber ich meine, man hat, glaube ich, dann so ein bisschen das Gefühl, dass man auch ein bisschen was für seine Spende bekommt, so blöd es jetzt klingt.
irgendwie, man hat dann einen persönlichen Draht zu der Schildkröte, denke ich. Wir werden es wahrscheinlich auch tun. Ja? Wen hast du da? Wen hast du da? Das ist meine kleine adoptierte Schildkröte. Und wie heißt die? Chico. Ja, also wir haben uns entschlossen, zu zweit eine Schildkröte zu adoptieren. Waren jetzt 310.000, natürlich als Spende. Also kann man machen, muss man nicht, ist freiwillig, kostet hier keinen Eintritt. Wenn man das möchte, kann man es machen. Die meisten tun es auch, weil es irgendwie auch süß ist, das einfach zu machen. Und es ist ja für eine gute Sache. Also. Für eine Schildkröte zahlt man 210.000. Genau. Nur wenn eine zweite Person mit aufs Boot will, was wir das Boot jetzt gleich hingehen, um Chico freizulassen, dann zahlt man nochmal extra. Ja. Und ein kleines Geschenk gab es auch noch dazu. So, jetzt kommt der kleine Chico ins große weite Meer. Yes, thank you. Thank you. Thank you also, it was very nice. Kein Chico mehr. Und so wird der kleine Chico mal aussehen, wenn er groß ist. Nur in wahrscheinlich ein bisschen mehr Farbe, weil das ist eine Albino. Aber es ist dieselbe Gattung. So, wir sind jetzt am Padava Beach angekommen, nachdem wir auf der Toiletstation waren. Kostet kein Eintritt, aber man muss wieder fürs Parken bezahlen. Also 30.000 haben wir bezahlt fürs Parken. Sind jetzt hier. Dieser Strand ist ganz anders als der Melasti Beach. Hier reihen sich viele Shops und Restaurants an der Promenade. Im Wasser sind viele Boote und man sieht viele Fischer bei ihrer täglichen Arbeit. Europäische Touristen sieht man hier wenige. Gelegentlich kommen indonesische Touristenbusse an. Diese bleiben jedoch nicht lange. Sie machen ein paar Fotos und verschwinden wieder. Unser Fazit zum Padava Beach, nachdem wir jetzt den Nachmittag über hier waren. Es sind sehr viel weniger Leute hier, was dem Ganzen ein bisschen so einen eigenen Vibe gibt. Also man fühlt sich sehr viel mehr hier alleine und einfach nur, dass man einen Strand für sich hat. Zumindest war es über den Nachmittag so. Jetzt wird es auch ein bisschen voller. Nachteil, der Strand ist relativ dreckig. Es sind viele Algen hier und Seegras am Strand. Und man kann auch nicht wirklich gut ins Wasser gehen, weil der Einstieg sehr steinig ist. Deshalb, ja, also so lala. Wenn man einfach nur am Strand chillen will, ein bisschen Zeit für sich haben, dann ist es super hier. Wenn man jetzt wirklich baden gehen möchte, dann glaube ich, gibt es andere Strände, die hier besser geeignet sind. Dann geht es Roller tanken, bevor wir unsere Backpacks holen und weiter nach Ubud düsen. Ubud liegt im Inland und ist kulturelles und spirituelles Zentrum Balis. Hier erkunden wir die bekanntesten Tempel,
weitläufige Reisterrassen, und stürzende Wasserfälle.